fällt aber ganz andere Ausdrückungen. Eine Woche. Wie viel Rentner mehr da? Sieht sehr gut auf bei Essen, oder? Ja. Was? Neben dem Parcours für die großen Modelle finden Sie natürlich in der Halle auch einige unserer Zulieferer mit Elektronik, Fahrerhäusern, kompletten Modellen, Eco-Zubehör wie Rasengitterstein oder Transportmöglichkeiten für die Modelle. Darüber hinaus finden Sie auch den Parcours für die kleinen 1:25er Modelle, auch die klassischen bekannten Plastikmodellbausätze der Firmen Modellello und Italieri sind in diesem Maßstabsbereich gehalten. Die Eisenbahn der Firma LGW, die klassische Gartenbahn, gehört in diesem Maßstabsbereich. gegenwärtigen Windkraftanlagen errichtet. Da ist er gerade dabei,
die Generatorkondel einzusetzen, um das Windrad betriebsbereit zu machen.